Wenn es dann da so steht, dann bin ich eigentlich recht stolz auf sie. Nicht auf mich, sondern auf sie, wie sie da stehen und parat sind. Ich bin Felicita Föhle. Ich mache schon seit eh und je Keramik und seit 2016 habe ich eine Monstergang am Start. Dass es einen Trend gibt im Bereich Keramik, merke ich, weil ich sehr viele Aufträge habe, verschiedenste Aufträge. Und ich habe früher regelmäßig Workshops gegeben, die sind sehr gut besucht gewesen, immer wieder, und ich habe gar keine Kapazität im Moment für das. Das Interesse geht auch immer ein bisschen mehr weg vom Funktionalen hin zum künstlerischen Statement. Keramik hat sich auf jeden Fall als eigenständige Kunstform entwickelt. Gerade in der Art Brut ist sie ein starkes Ausdrucksmittel. Das ist dann nämlich so ein Zusammenspiel. Die Figur fängt irgendwann an mitspielen. Unsere grösste Konfrontation ist eigentlich im Atelier, wenn sie entstehen. Ja, die Zunge passt. Ich glaube, die findet ihr eigentlich noch les. Ich bin im Moment sehr so detailaffin. Das hatte ich früher nicht so gehabt, dass ich die Figuren so angefangen habe. Mit verschiedenen Kratztechniken, dass ich da noch so lange eigentlich rausgeschafft habe. Das beruhigt mich so. Ich habe da dieser Figur so Muster eingestanzt und dass man die dann sieht, habe ich die jetzt eingefärbt mit einer schwarzen Unterglasur. Und jetzt bin ich eigentlich wie die überschüssige Farbe am Abwaschen, dass man am Schluss nur noch das Muster sieht, so plus minus. Es sind vor allem so heikle Stellen wie hier zum Beispiel die Ohren. Ja, siehst du, genau. Jetzt haben wir es. Das ist ein Vorführeffekt. Also die Ohrenringli, die sind sehr heikel. Man weiss dann ein bisschen, was es ist. Oder eben auch so da bei diesen Würstchen-Techniken, das Aufrollen, wenn da gewisse Sachen nicht schön verbunden sind, dann ist das Erste, was abgeht. Das, was ich hier mache, das ist für mich ein tiefes Bedürfnis, an etwas zu erschaffen. Das sind eigentlich wirklich wie so Urfiguren, die aus mir rauskommen. So, jetzt muss man das ein bisschen trocknen lassen, dass das ein bisschen einziehen kann. Wie merkst du, dass die Figur fertig ist? Bei dieser Figur jetzt zum Beispiel habe ich recht lange gestruggelt mit dem Kopf. Die hat am Anfang 6 Augen gehabt, dann hat sie mal wieder 2 Augen gehabt und wir sind nicht einverstanden sozusagen. Und dann habe ich ihr die anderen Augen alle weggeknübelt und jetzt hat sie einfach 2 Augen und eben ihr drittes Auge. Und so habe ich es dann recht stimmig gefunden und ich glaube, es ist gut. Beim Tonen ist es so, dass du spürst das irgendwann, ich spüre das dann, jetzt ist gut, jetzt ist sie fertig.